Warum schnarchen Männer eigentlich häufiger als Frauen? Männer haben im Schnitt engere Atemwege und mehr Weichgewebe im Rachen. Beim Schlafen erschlafft dieses Gewebe und führt zu Vibration. Frauen sind durch Hormone, insbesondere durch Östrogen, besser geschützt. Zumindest bis zu den Wechseljahren. Deshalb schnarchen Männer öfter, aber Frauen sind nicht ausgenommen. Folgt uns für mehr spannende Fakten und Tipps rund um das Thema Schnarchen. Somnishop und das Schnarchen endet heute.